Großbritannien ass die Lächtwoch duch eng schwierigg festgänge. An Schwetzen lo natürlich net vun der Elimination am Fußball géint die couragegéiert Isländer. Eppes ass zanter dem Brexit-Referendum ganz klar gin. D'Europäesch Union verlossen geht net ohne Konsequenzen. Aber wann en da gesäit, wie Populisten a ganz Europa no ähnliche Referendume scheizen, da muss sich doch frohen, ob die wirklich wohl an den Intérêt von ihrem Land an ihre Leid am Kap haben. Weil guckt mal, direkt nachdem die Resultate vom Referendum bekannt goufen, haben Finanzmarscheen mit Turbulenzen reagiert. Investisseuren haben deels panikiert, weil sie sich unsicher gefühlt haben. Nimmen 8 Stunden um Referendum hat Großbritannien 350 Milliarden Dollar verloren. Das ist mehr wie das, was hinter den letzten 15 Jahren an die EU abgezahlt hat. Meines nach der Aufstimmung hat der britische Pfund 11% par rapport zum Dollar verloren. Das ist der niedrigste Stand seit 1985. Und Ende von dem Tag hat die Aktien am ganzen 3 Billionen Dollar verloren. Und du könnt nach dabei, dass Großbritannien dann auch nach sein AAA verloren hat. An so Zeiten geben sich erwarten, dass solide Bürgerdezisionen auch von soliden Politikern umgesetzt gehen. Behohle von den Politikern auf der Insel hat die Misere aber noch just mehr groß gemacht. Der Premierminister Cameron hat Stunden nachdem das Resultat bekannt gouf, zwar richtigerweise demissioniert. Der politische Courage hat ihn aber nicht gewiesen. Hier will seinem Successeur überlassen, für die Suite vom Referendum mit der EU zu verhandeln. Aber auch der Konkurrent von der Labour-Partei, den Jeremy Corbyn, hat ganz viel Unterstützung an seiner Partei verloren. An einem Misstrauensvote haben 172 Leute gegen und just 40 Leute für hier gestimmt. Aber wer gemeint hat, da käme der Leadership von den sogenannten Gewinner vom Referendum, den hat sich auch geirrt. Ganz sicher hat sich herausgestellt, dass es überhaupt kein richtiges Plan goufen, wie dann nur am Brexit umzugehen wäre. Der Chef-Brexiter Nigel Farage hat nämlich Stunden nach der Aufstimmung müssen zugehen, dass ein von seinen Versprechen nicht angehalten gehen. Gesagt und geschrieben gouf vor ihrem Referendum, wenn mehr Briten aus der EU rausgehen, da spuren wir allwoch 350 Millionen Pfund, an die gehen an unser Gesundheitssystem auf der Insel investiert. Das klingt ja gut, just es war falsch, an den Farage hat gesagt, es wäre falsch, natürlich genommen wird. An die andere Großfigur am Brexit-Lager, den Boris Johnson, den hat an den letzten Tagen ganz bizarre Wandel mitgemacht. Er ist vom Liebprediger zum Europa-Liebhaber gehen, und lo lief den selber. Er hat davon geschwärzt, wie die europäische Großbritannien ist, und hat versprochen, dass die Bürger auf der Insel nach einem Austritt alle Vorteile von der Memberschaft behalten. Also ich muss sagen, der Mann lebt komplett an einer anderen Welt. Anne Leid komplett neben der Plak. Wenn Großbritannien einen Handelsakkord oder sonst Akkorde mit der EU will unterschreiben, dann müssen sie mal für dich proper austreten, an ein Drittland vis-à-vis von der Europäischen Union gehen. Raus heißt raus. An einem zweiten Schritt, nach jahrelangen Verhandlungen, kann Großbritannien natürlich dann, wie die anderen Länder auch, Zugang zum Eisenbahnmarkt kriegen, aber sie müssen sich dann aber auch an Konditionen halten. Die Freien, die am EU-Budget zu bezahlen sind. Die Regeln, die man akzeptieren muss, ohne bei der Ausarbeitung von den Regeln dabei zu sein. Und die freie Zirkulation von den Arbeitnehmern. Es ist nicht nach ein Clip à klar, es geht durch mit den unilateralen Konzessionen und Briten. An dem ganzen Chaos ist aber eins ganz klar. Der Brexit trennt nicht nur Großbritannien von der EU, aber riskiert ganz stark auch das Königreich selber zu zerlegen. Es kann sein, dass wir demnächst von einem Disunited Kingdom, von einem nicht vereinigten Königreich schwätzen. Das Brexit-Referendum hat große Risse an der britischen Gesellschaft abgezeichnet. Regionaler, geografischer, an der Riss zwischen Generationen. Was geschieht dann mit den Teilen von Großbritannien, die für den
EU-Beitritt gestimmt haben, organisiert Schottland ein neues Unabhängigkeitsreferendum für an der EU zu bleiben. 62% von den Schotten haben für den Remain gestimmt. Aber das mit Nordirland, die zu 56% für die EU gestimmt haben. Die britische Gesellschaft ist nach am Brexit-Hangover für einmal an ihrer Sprache zu schwätzen. Und sie müssen sich nach von dem dicken Kap erholen und Vertrauen an Politik gewinnen. So geht es aus, wenn eine Politik mit Angst, Hass, Division mehr gegen die anderen mischt. Wie kommen wir dann lo voran? Für das erste Mal muss die Instabilität und Ungewissheit abhalten. Und da ist der Reiche vom Schädungsdokument durch Briten die erste Voraussetzung. Und da muss dann die Austrittsprozedur ganz durchlaufen gehen, ihre zu Verhandlungen über die zukünftigen Relationen zwischen der EU und Großbritannien kann kommen. Das größte Risiko für die EU wäre, wenn Brexit-Verhandlungen jahrelang dauern und so die Langlust von Krisen verlängern. Mitten an den großen Zeiten gibt es aber auch ein paar Lichtblicke. Meines nach dem Referendum hat Kanzlerin Merkel, der Präsident Hollande und der Premier Renzi sich gesehen, für zusammen über das Referendum zu diskutieren, aber auch ihre klare Willen zum Ausdruck zu bringen, dass sie Europa noch vorbringen, notamment an den Bereichen von bausichter und bannischter Sicherheit, mit dem Fokus auf den Terrorismus, dann aber auch an Bereichen Wirtschaftswachstum, Kompetitivität, Initiative für die Jungen. Nom Sommet von den Staats- und Regierungschefen war das auch das Hauptsignal. Neue Reformen gebraucht, und zwar sehr. Da kann der Brexit kein Fluch sein, aber ein Segen. Wir sollten diesen Moment nutzen, für Europa zu reformieren, und für die internationalen Herausforderungen, die kein von uns allein kann umgehen, zusammenzumeistern. Als Probleme gehen immer mehr international. Wir brauchen dafür europäische Lösungen, und keine national.